Dieses junge Brotschwänzchen hat sichtlich Freude bei seinem täglichen Bad, was es bei uns auf der Terrasse immer in einer Untersetzschale von einem großen Blumentopf macht. Wir sorgen natürlich dafür, dass es immer frisches Wasser hat. Die Reflexion ist hier etwas im Film zu sehen, da ich durch die Glarscheibe der Balkontüre filme. Aber es ist einfach jeden Tag schön, dem Kleinen zuzuschauen. Es kommt immer wieder und lässt sich eigentlich nicht großartig stören. Bei seinem Bad genießt es regelrecht und auch ausgiebig und lang. Aber es ist auch nicht der einzige Gast, der hierher kommt, sondern auch Meißen, Sperlinge, die benutzen alle diese Schale. Scheinbar ist der Wasserstand für diese kleinen Vögel ideal. Während im Garten selbst die Amseln und die Größere am Teich baden. Aber die kleinen Vögel kommen eigentlich immer hierher. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Ja, ich blende mich jetzt bald aus, denn das Badespiel geht noch weiter. Aber ich will es jetzt nicht mehr weiter stören und lasse es einfach in Ruhe sein tägliches Bad zu Ende machen.